Und hier steht Alex mit seinem Euponium hier für sich das untersunken. Gott sei Dank muss ich nicht mehr umsteigen. So viele Städte haben ich in der letzten Woche gesehen. So viele Stunden bin ich im Zug gekommen. Und was hat es mir gebracht? Nichts. Meine Eltern haben mir so viele Taten zu der Aufnahmeprüfung gezahlt. Und es hat nur Absagerkabel. So wie bei Supertalent. So ähnlich genau. Das müssen wir sehen. Ja, aber doch, Nor. Ja. Das müssen wir sehen. Hallo, ich bin Manny. Ich bin 18 Jahre alt und komme aus München. Und ich singe euch heute The Moment You Believe. Dann zeig uns mal, was du drauf hast. I'm ready now to start a new beginning, with all the hopes and light up. Ja, Manny, das war wirklich, wirklich nicht gut. Und deshalb, du gehörst nicht hierher. Also, ich muss mir leider auch sagen, dass ich mich mal gestärkt ist. Ja, das war mir gar scheiße. Ich weiß nicht, wer mich dazu überredet hat, hier mitzumachen, aber der Kerl hat einen Hörstand. Du hast einfach keinen Talent. Von mir bekommst du ein klares Nein. Aber ich hab mir solche Mühe gegeben. Am besten wär's, du suchst dir ein anderes Hobby. Hallo, ich bin der Julian, ich bin 17 Jahre alt und komme aus dem Schwabenländländ. Was hast du denn mitgebracht? Ich sing heute Dieser Weg von Serenheit. Dieser Weg wird kein leichter sein, dieser Weg wird steinig und schwer. Nicht mit vielen wirst du dir einig sein, doch den System bieten zu gehen. Nee, ich hab genug gehört. Das war, ach, wenn geil war. Also, du bist das, was wir hier brauchen. Ja, von mir ein ganz klares Ja. Ach so, du bist wieder der Kerl, du siehst gut aus und singst uns noch. Also, ich bin dein erster Fan. Ich habe schon viele gehört, aber du, Julian, du bist der Number One. Du bist einfach großartig. Du bekommst jetzt selbstverständlich ein Ja. Oh, toll! Hallo, ich bin die Chantal aus Frankfurt und ich wollte heute für euch singen von Anna-Maria Zimmermann, der ist dieser DJ. Ich war allein in einer fremde Stadt, so groß, dass man dort keine Freude hat. Ich war jeweils nicht mit demnach in der Nacht und um die Hände zu gehen. Du bist eine Tatsache und die Hände zu gehen. Ich bin ein Herzgeruch. Ich bin noise- undrevistisch, aber ich bin ein Neukölliger. Ich bin ein Charakter ohne Polizeilich. Ich bin ein Schantal aus dem Haus und der Lenkliesschниз. ich bin ein Freude und ich bin ein supporting Roode. Ich bin ein Schalz, ich bin ein Schalz, mein Schalz, ein Kürzisch. Das ist meine Herzberuhung. Das ist so schön, dass ich es bekommt mit mir in deinem Auge. Das ist so wichtig, dass ich es umatmen. Das war wirklich Hammer, ich muss sagen, du hast ein wirklich großes Talent. Ich will dich an der Spitze sehen, also von mir ein superklares Ja. Das macht dann drei Jahre bis weiter. Juhu! Hallo, ich bin doch allerdings Kai Erbens. Du hast ja ein Instrument. Genau, ich bin doch immer dabei. Ich habe noch nie gesehen, so ein Instrument. Na, du wirst ja wenigstens heute und direkt das erste Mal hier noch. Alex, was spürst du vor uns? Ich habe noch wirklich ein bisschen dabei, das wäre aber auch mal. Wir schauen. Was hat der gesagt? Ich bin doch zum Musik. Das war scheiße. Große, große Scheiße. Also, ich weiß nicht, du hast kein Talent. Du könntest nur an einem einzigen Ort für mich spielen. Bei mir im Keller. Auch wenn du das aus einem einzigen Grund. Wenn du bei mir unten im Keller spielst, kommen meine Kartoffeln freiwillige Schäden ab. Also, ich muss der Dieter und die Sylvie absolut Rat geben. Das war Kacka. Das war wirklich, wirklich große Kacka. Du hast keine Talent. Und das ist der Wahrheit. Ja, genau ist der Wahrheit. Das war's. Ich weiß eigentlich gar nicht, was ich ja nur durf. Vielleicht bin ich ja auch einfach in einem guten Flug zum Profimusiker. Wenn das heute wieder nichts wird, na, bin ich da, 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 bin ich da. Vielleicht für Chemie, da war ich ja gut aus. Oh, geil Hawaii, fette Sonne, fette Pfeil, fettes Meer, supergeile Weiber. Hawaii ist Schäden. Hawaii ist Schäden, fette Pfeil, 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 fette Pfeil. Vielen Dank.